Was bin jetzt hier so dunkel? Sollen wir hinten vielleicht das Rollo runter machen? Ja. Ja. Ah, jetzt. Servus. Grüß euch. Und jetzt sind wir schon wieder da. Ja, du musst ein bissel mehr rüberkommen, sonst sehen die Leute bei Instagram nicht. Ach, mei, ja, ich vergiss allweil. Okay. Ja. Wir sind jetzt drei Wochenenden da gewesen, gell? Unglaublich, vielleicht sollten wir das immer so machen. Jeden Samstag, mei, die armen Leute. Nein, das können wir nicht. Ja, jetzt haben wir vielleicht alle zwei Wochen. Aber ja, zur Wiesn waren wir jetzt, also zur Nicht-Wiesn. Zur Nicht-Wiesn sind wir jetzt einfach ein bissel öfter da gewesen. Ja, jedes Wochenende. Jeden Samstag. Den ersten Wiesn-Samstag, den zweiten, also Nicht-Wiesn-Samstag, den zweiten Wiesn-Samstag und jetzt war das morgen schon wieder vorbei. Hätten wir eigentlich letzte Woche Italienisch lernen müssen, gell? Ja, das kannst du das. Freilich. Kannst so gut Italienisch wie ich Afrikanisch. Ja, das kann ich ein bissel. Das kannst du. Mach ich jetzt aber nicht. Nein. Ja, warum sind wir da? Ja, das Hast vergessen? Nein, ich hab das nicht vergessen. Jetzt warten wir noch 5 Minuten vielleicht. Ach so, ist ja gar keiner da. Vielleicht schaut da mal auch jemand zu. Hallo, ist noch keiner da? Ist noch keiner da. Ich trinke mal einen Schluck. Nein, ist keine Schleichwerbung, kannst du trinken. Ich muss schauen, was da drauf steht. Das tue ich allweil. Just believe in your dreams. In your dreams. Ich hab eine Nuss in meinem Zahn. Haben wir da nicht gestartet? Was ist da los heute? Ich weiß auch nicht. Alle Feiertagsstimmung. Runter von der Couch, jetzt Handy an. Auf geht's. Zwei, drei, vier. Zwei, vielleicht sollten wir singen. Na, dann schaltet wieder keiner ab. Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ja, ich hab meine Trompeten vergessen. Das hab ich extra geübt und jetzt hab ich's vergessen. So ein sehr guter Jahrgang, vielleicht sollten wir was trinken. Ich hab's echt vergessen. Ja. Das ist doch blöd. Deswegen schaut halt keiner zu. Hätt ich's mitgenommen, hätten sie dann ausgeschaltet, wenn ich Trompete hätt. Macht nix. Ich kann's allweil noch nicht so gut. So gar nicht gut. Was ist jetzt da heute los? Ich weiß auch nicht. Dann die Benachrichtigung wieder nicht an. Das haben wir schon mal gehabt. Kannst du dich erinnern? Ja, ja. Haben wir schon mal gehabt. Dann können wir ja den Gewinner überhaupt gar nicht verkünden. Ja, den musst du halt dann im Nachhinein anschauen, der Gewinner. Das Gewinner. Wir müssen ja neutral, nein, wir wissen ja schon. Der, die, das. Ach, ich muss da weiter rüber. Aha. Auf Instagram ist es ein bisschen anders da als bei dem anderen. Aber das ist so nah. Das macht mir nichts aus. Ah, eins haben wir schon. Eins haben wir, ja. Immerhin. Gut, aber ich weiß gar nicht, wer das ist. Ist ja wurscht. Warte mal, ich kann mir jetzt, ich seh das nicht. Nein, das macht ja nichts. Gut. Wir müssen jetzt da verlosen, es hilft ja nichts. Nein. Deswegen sind wir ja da, gell? Weil wir haben ja so ein Gewinnspiel gehabt. Genau. Mit einem lustigen Wiesnfoto. Und haben da jemanden gezogen. Genau. Also. Hallo. War das jetzt ein Trommelwirbel? Ja. Halli, hallo. Ah, servus. So, leider, also. Leider hast du uns kein Fotobildel geschickt, nein, deswegen kriegst es du leider nicht. Nein. Aber wir freuen uns, dass das ein, jetzt darf man verraten, dass das ein Mo ist, oder? Freilich darf man's verraten. Ist das ein Mo? Ist ein Mo. Ist ein Mo. Ist ein Mo. Ist ein Mo. Ein Mo, ein Mo. Ein Mo, ein Mo. Ja, das geht an, darf man das sagen? Ich weiß nicht, ich glaub, wir warten noch 2 Minuten. Also zumindest ist schon mal ein Mo da. Ein Mo da. Ein Mo da. Ein Mo da. Aber das ist der falsche Mo. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Du bist also, weißt das. Gut. Zuschauer sind Zuschauer. Das ist richtig. Und deswegen winken wir jetzt einmal. Ja, warte, du musst die andere, ja, super. Ja. Nimm ich die klumperte Hand oder nimm ich die kaputte Hand? Das ist alles. Ach, ich bin ein bisschen kaputt im Moment. Und eins sag ich euch, ich war das nicht. Na, ausnahmsweise mal nicht, hat's mir nicht geschlagen. So, müssen wir trotzdem jetzt. Ja, wir können das ja nicht ewig so hinziehen, weil wir haben ja noch ein paar andere Pflichten heute am Samstag, Feiertag, Samstag. Am Feiertag, Samstag. Ja, jetzt hätte ich beinahe was anderes gesagt, aber das lassen wir. Nein, das lassen wir lieber. Also, wir haben ja das gehabt, gell, das dun wir jetzt verlosen an. Genau, also das da mit dem extra eingestickten, warte mal, da. Alpendu, jetzt sieht's jetzt verkehrt rum, aber ist das so wurscht, gell? Und die Brezen und da oben ist noch ein Herzerl und das kann man so aufhängen. Das Fenster, am Klo. Du kannst auch im Auto fahren als Autowerbung, aber nicht am Rückspiegel, das darf man nicht am Rückspiegel. Wir jetzt auch haben uns ja gedacht, dass der Gewinner, jetzt tust du nicht lachen, wenn ich mich verspreche, ja, dass der Gewinner das in der Arbeit aufhängt. Das war so schee. Das war so voll schee. Gell, so in der Arbeit, wenn ma am Telefon hockt, dann sieht ma immer die Brezen und denkt sich: Mei, is Alpentour, mei, so schee. So schee schon. Ja, also gut. Ja, also der Gewinner ist, wie heißt dann? Der Brummi hat's gewunna. Der Brummi hat's gewunna. So. Genau, oh, da muss ich gleich woane, weil das mich so rührt. Das ist so sensibel, das ist ja furchtbar. Ja, ja, also, und wir haben ja nur ein Trostpflaster gehabt, gell? Genau, ein Trostpreis. Das war das da. Warte mal, also das ist ja so voll. Super gut, ist ja, das haben wir ja sogar live aufgenommen gehabt letzte Woche, gell? Das kriegt jetzt dann noch einen Servus von uns drauf. Genau. Und diesen Trostpreis, das ist ja sowieso viel schöner wie so ein Brezen, das kriegt unsere Barbara Uschi. Und genau. Da schreiben wir jetzt noch unser Servus drauf. Das muss man aber klar schreiben jetzt da. Ja. Reiß dich zusammen, gell? Warte. Mei, das kannst du aber gut. Gell? So, ich halt's einmal hoch, gell? Jetzt schaust du mal. So, also jetzt ist da unser Servus drauf, gell? So. Und weil das ja überreicht werden muss, genau, gibt's da heit ein ganz ein spezielles Überreichen. Ich muss ja heit noch meinem Nebenjob nachgehen, also ich muss heit noch was anderes tun. Nein, ich muss nicht filmen. Ich muss Stark drucken, aber ist wurscht, das ist eine andere Geschicht. Genau. Aber das Mariandl tät das überreichen heit. Und ob's das macht mit dem Foto oder mit dem Video, das muss schauen, wie mutig das ist, allein. Das ist ein bissel eine Herausforderung. Und wie das auch so rechtlich ausschaut, ob der Gewinner überhaupt sich traut. Nein, nein, Moment einmal, Moment einmal, das haben wir im ersten Video, wo wir das Gewinnspiel, Aber ob er sich traut, ja, muss er. Live so, der ist halt schüchtern auch. Ja, der muss ein Foto machen. Aber vielleicht seine Frau. Ah, seine Frau vielleicht. Das kann sein. Irgendwann bringst du vor die Kamera, ja, das machen wir schon. Das kriegen wir schon hin. Das kriegen wir schon hin. Ja. Ja. Also wir gratulieren da Brummi und Gratulasch. Gratulasch. Und an Barbara Uschi. Genau. Für eure wunderschönen Fotobildel. Die waren traumhaft schön. Wir hatten Tränen in den Augen, weil wir d'Wiesn ja nicht gehabt haben. Versteht's? Ja, das war schon, das war echt schon traurig. So auch die Erinnerungen von letzten Jahr, von unsere Fotos, das tut schon weh. Ja, aber weißt, was wir noch machen müssen? Warte mal, da steht, warte mal, die hat ja noch einen dabei, der das Video macht. Das ist natürlich pfundig. Ja, das finde ich ganz praktisch. Also, ja, dann darf ich die bitte beauftragen, dass du da ein Video drehst, gell? Danke. Das wär super. Ich muss jetzt nur schnell am Gewinner ein Busserl aufdrucken. Das ist ja bei uns schon so ein Ritual. Warte. Aber das hat fein nichts damit zu tun, dass er gewonnen hat, gell? Also wir sind da ganz neutral. Wir waren wirklich sehr neutral. Ja, immer. Und wir haben unglaublich viele Einsendungen gekriegt. Ja. Das war Das nächste Mal brauchen wir nur ein paar mehr, das war dann noch schön, aber ja, das kriegen wir schon. Und das war einfach das Tollste. Ja, wir hoffen jetzt, dass wir demnächst einmal mit unserem Warte, ich muss noch schnell das Busserl. Ja, dann schmeiß einmal da jetzt das Busserl. Warte. Aber schmeiß das unser, ja, das bringt mich allweil wieder draus. Jedes Mal wieder schaffst das. Was wollt ich denn jetzt noch sagen? Ich weiß es nicht. Ja, nimmer. Ich hab's vergessen. Was hat er gesagt? Eigentlich kennt ihr euch auch gar nicht. Na, kennen wir auch nicht. Na, keiner kennt da wen. Deswegen freuen wir uns ja so, dass wir uns da mal kennenlernen. Und das dokumentieren, gell? Fei schön. Genau, jetzt darfst du das machen. Gut, ach so, ja, jetzt weiß ich's wieder. Jetzt weißt du's wieder. Ich hoff, dass jetzt dann da mal unsere neue Serie beginnen kann. Welche denn? Das Alpenduo besucht. Ah, das Alpenduo besucht. Müssen wir jetzt einmal anfangen damit, da braucht man auch noch einen Kameramann, Frau. Das ist allweil schwer, allein und so. Und kann man keinen Wäscheständer mitnehmen, weißt du, das geht nicht. Ja, wir müssen euch sagen, wir haben nämlich da einen Wäscheständer aufgestellt und mit am Gaffer-Tape festbappt unsere Handys, ja, damit wir gleichzeitig, so. Wir posten da mal irgendwann ein Foto davon, wie lustig das ausschaut. Ganz genau. Ich freu mich auch. Ganz echt, ich freu mich voll. Ja, voll schön. Ich hock in der Arbeit, ihr freut euch. Ist ja wurscht. Ja, das, glaub ich, war's jetzt auch schon, oder? Ja. Leider. Also dann überreich ich heit, mit drei R, unser wunderschönes Präsent. Gratulasch nochmal an die zwei wunderbaren Menschen. Und ja, vielleicht sagen wir ja, sagen wir nächstes Wochenend, nein, nächstes Wochenend ist ein bissel blöd, da ist so viel Party bei uns daheim. Ah, nein, da kann ich auch nicht, da hab ich leider ganz viel in der Arbeit zum tun, das schaff ich zeitlich gar nicht. Ja. Aber wir kommen, also wir machen jetzt nicht wieder so Pause wie im Sommer, da haben wir einfach schöpferische. Welcher ist, rechts oder links? Deins, meins is halt nicht so. Ich bin halt sehr. Halt ein bissel weiter vorgehen. Nein, mag ich halt nicht. Halt nicht. Nein. Heute ist ein bissel schüchtern. Ja. Aber danke. Halt mag ich nicht so. Ich nehm das gern an. Kommt das auch mit? Wer denn? Wer denn das? Das musst schon benennen, bitte. Also für die. Deins. Was denn meins? Dein Dekolleté. Ach, mein Dekolleté. Hab ich doch gesagt, das. Ach, jetzt komm ich mit. Ja, die muss auf den Tisch auflohren, weil sonst schwar wird. Hör auf jetzt. Wir haben ja nicht freigegeben, dass wir nicht ab 18. Oh, oh, also. Oh, oh, oh. Was steht da? Das wird dann noch, ja, unbedingt, ja, also bitte. Ja, das Dekolleté, das muss ich mal schauen, ob ich das mitnehm. Du musst für die Leute auf Instagram bitte auch sagen, weil die können das nicht lesen. Liebe Instagrammer, uns wurde gesagt, dass wir ein wundervolles Dekolleté haben. Ich hab mich halt sehr. Dann hab ich gefragt, welchenes? Und dann haben sie geantwortet, deins, also meins. Und jetzt hat der andere gefragt, der heut das Brezel geschenkt kriegt, ob ich das mitnehm heut. Und dann hab ich gesagt, das habt ihr gehört, das weiß ich noch nicht. Es kommt drauf an, was die Erdanziehungskraft heute noch mit meinem Busen veranstaltet. Nein, nix macht's. Was willst du? Möchtest du es daheim lassen? Wo stellst du das, in den Schrank oder was? Ja, freilich, unter die Couch. Schnallst das auf den Buckel? Ja, wie ein Kamel. Ja, nein, das machst du nicht. Ja. Ja. Nein, wir bringen das. Ich bring das schon mit. Ja. Ja. Aber nur, wenn du deins auch mitbringst. So, na, Spaß beiseite. Es wird auf jeden Fall ein pfundiges Aufeinandertreffen und wir sehen uns mit Sicherheit ganz bald wieder. Das ist eine Drohung. Ja, kann man so sehen. Na, ja, war's das eigentlich schon. Wir haben ja alles gesagt, was wir sagen haben müssen, wollten. Hat jetzt eine Werbung gemacht, gell? Na. Gut. Ja. Ich mach einmal jetzt zur Sicherheit Hashtag Werbung drunter, dass da ja keiner irgendwas sagt. Ja, genau. Ist leider nicht so einfach. Gut. Dann wünschen wir euch einen schönen Samstag, morgen einen schönen Sonntag, also ein schönes Wochenende. Ah, na, Moment, das ist schon zu früh verabschiedet. Der da seht's heut auf die Nacht ja nochmal. Ach, wahrscheinlich. Wie auch immer. Schauen wir mal, ich denke in bewegte Beutel. Genau. Muss, geht gar nicht anders. Ja, also schalt's nochmal ein. Was ist jetzt schalt's? Ist ja wurscht. Schaut's nochmal zu. Ja. Genau. Gut. Hashtag Schmetterling. Ah ja. Gell? Und dann sehen wir uns ja bald wieder. Bis dann, macht's es gut. Also, servus. Servus. Jetzt müssen wir wieder aufmachen, gell?